Hello and welcome everyone. In previous lesson you have learned about how to introduce yourself. Now in this lesson we'll learn how to get to know someone by asking questions in German. So let's begin. Lektion 6. Lektion 6. Jemanden kennenlernen. Getting to know someone. Once again, jemanden kennenlernen. We will learn how to ask questions in formal and informal way. Sie and du. What are these two forms? Sie is the formal form and du is the informal form. You might came across these two forms in previous lesson. Sie form is generally used when talking to strangers or in official situations, whereas du form is generally used amongst friends, family and acquaintances. So let's start using these forms in questions. Wie heißen Sie? What is your name? Noch einmal, wie heißen Sie? This question is formal, whereas informal question would be wie heißt du? Noch einmal, wie heißt du? Both these questions are same but only used in different context. The answer to this question would be Ich heiße Jessica. Noch einmal, Ich heiße Jessica. The next question is wie ist Ihr Familienname? What is your surname? Noch einmal, wie ist Ihr Familienname? And the informal question is wie ist dein Familienname? Noch einmal, wie ist dein Familienname? Don't spend too much time to understand the structure of sentence. We'll be doing that in the next lessons. Just remember these questions as they are. Answer to this question is Mein Familienname ist Smith. Noch einmal, mein Familienname ist Smith. Next, woher kommen Sie? Once again, woher kommen Sie? Means where are you from? Informally the question is woher kommst du? Noch einmal, woher kommst du? Ich komme aus Deutschland. Noch einmal, ich komme aus Deutschland. You can replace Deutschland with your own country. Let's move to next. Wo wohnen Sie? Where do you live? Noch einmal, wo wohnen Sie? And informally you would ask, wo wohnst du? Noch einmal, wo wohnst du? The answer to this question is Ich wohne in Berlin. Noch einmal, ich wohne in Berlin. You can replace Berlin with your own city. Let's move on to the next one. Wie alt sind Sie? Noch einmal, wie alt sind Sie? How old are you? Informally you ask, wie alt bist du? Noch einmal, wie alt bist du? We have already learned how to answer this question. You can go through lesson 5 once again. Answer to this question is Ich bin 25. Noch einmal, ich bin 25. Let's move to the next one. Welche Sprachen sprechen Sie? Once again, welche Sprachen sprechen Sie? Which languages do you speak? Informally, welche Sprachen sprichst du? Noch einmal, welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Deutsch und Englisch. Noch einmal, ich spreche Deutsch und Englisch. You can replace Deutsch und English with languages you speak.
You can watch my video on countries and languages to know the names of various countries and languages. Link is given below in description. Let's look at the next one. Was machen Sie beruflich? Noch einmal. Was machen Sie beruflich? What do you do for a living? Informal. Was machst du beruflich? Noch einmal. Was machst du beruflich? The answer to this one should be Ich bin Lehrerin. Noch einmal. Ich bin Lehrerin. The answer will vary according to your profession. To learn various professions in German, you can watch our video on professions in German. You can find link to this video in description. Next, what sind Ihre Hobbys? Noch einmal, was sind Ihre Hobbys? What are your hobbies? Informally, would ask, was sind deine Hobbys? Noch einmal, was sind deine Hobbys? Meine Hobbys sind Fernsehen und Musik hören. Noch einmal, meine Hobbys sind Fernsehen und Musik hören. Here also you can replace Fernsehen und Musik hören with your own hobbies. Sind Sie verheiratet? Are you married? Noch einmal, sind Sie verheiratet? Also informally you can ask, bist du verheiratet? Noch einmal, bist du verheiratet? Ja, ich bin verheiratet. Or nein, ich bin nicht verheiratet. Once again, ja, ich bin verheiratet. Oder nein, ich bin nicht verheiratet. Haben Sie Kinder? Do you have children? Noch einmal, haben Sie Kinder? Informally, hast du Kinder? Noch einmal, hast du Kinder? Ja, ich habe ein Kind. Nein, ich habe keine Kinder. Once again, ich habe ein Kind. Nein, ich habe keine Kinder. Excellent. Let's summarize all these. Here are the formal questions. Wie heißen Sie? Ich heiße Jessica. Woher kommen Sie? Ich komme aus Deutschland. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Berlin. Wie alt sind Sie? Ich bin 25. Welche Sprachen sprechen Sie? Ich spreche Deutsch und Englisch. Was machen Sie beruflich? Ich bin Lehrerin. Was sind Ihre Hobbys? Meine Hobbys sind Fernsehen und Musik hören. Sind Sie verheiratet? Ich bin verheiratet. Haben Sie Kinder? Ich habe ein Kind. Now informal questions. Wie heißt du? Ich bin Jessica. Woher kommst du? Ich komme aus Deutschland. Wo wohnst du? Ich wohne in Berlin. Wie alt bist du? Ich bin 25. Welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Deutsch und Englisch. Was machst du beruflich? Ich bin Lehrerin. Was sind deine Hobbys? Meine Hobbys sind Fernsehen und Musik hören. Bist du verheiratet? Ich bin verheiratet. Hast du Kinder? Ich habe ein Kind. Excellent. So this is how you can ask questions to get to know someone, and you should know how to answer these questions when someone asks you. Dankeschön. Thanks for watching. If you like this video, do give it a thumbs up, like and share with your friends. And don't forget to subscribe the channel if you still haven't. You can click on the bell icon
to receive notifications whenever we upload a new video. If you have any comments and questions, you can leave them in the comment section below. Tschüss, auf Wiedersehen.